네 축구를 읽어주는 남자 식스맨입니다. 한국축구 국가대표팀과 오스테리그 레드볼 짤스브루크의 공격수 황희찬 선수의 하이라이트 영상을 감상하시겠습니다. 아, 평생투박하고 힘은 좋지만 기술적인 부분에서 뭐좀 부족하다는 평가를 받던 황희찬 선수였는데 최근 성장한 모습을 연일 보여주고 있습니다. 황희찬 선수는 지난 일 오스트리아 인스르크 티볼리 에서 열린 2019-2020 오스트리아 분데스리가 6라운드와 슈바르스키 티볼전에서 선발출전해서한 골과 1등을 올렸습니다. 이로써 황희찬은 이번 시즌 오스트리아 분데스리그 개막전 포함 리그 6경기 만에 공격 포인트 10개를 록기는데네골과 역석계의 도움을 올렸습니다 대구 대한민국 대표팀 조지아와 일

absolut diskutabel ist für mich liegt eine berührung vor sowohl mit dem arm als auch mit dem fuß aber das ist kein foul. fußball ist noch immer ein kontaktsport und dieser kontakt sollte auch im strafraum erlaubt sein. die entscheidung von harald rechner steht allerdings 11 meter für die salzburger wang der gefaulte und anführungszeichen führt selbst aus. Und macht das souverän gegen den Admira-Kapitän Andreas Leitner. Chang Wang wird dann von seinen Landsleuten im Stadion entsprechend gefeiert. Insgesamt 10.700 Zuschauer heute in der Red Bull Arena. Das Ganze in der 22. Minute und zwei Minuten später. Dieser Schiedslichterball von Harald Lechner, Dominik Soboslei, schaltet schnell. Minamino. In den Strafraum hinein für Wang und Sebastian Bauer. Zu schläfrig in dieser Situation. Doppelpack des Koreaners innerhalb von zwei Minuten. Entscheidend dieser Geschlapfte von Minamino in den Strafraum hinein, der mit viel Effekt gespielt wird. Sebastian Bauer vor unlösbare Probleme. Und